Hallo, herzlich willkommen zu der Lektion Lagerfeuer Gitarre einfach Gitarre lernen. Zuerst müssen wir allerdings die Gitarre in die richtige Stimmung bringen mit der Saite E, H, G, D und die A sowie die E-tiefe Saite. Greife auf der hohen E-Saite mit dem kleinen Finger im dritten Bund und spiele einfach die 4 unteren Saiten an. Das wird das Lied Bruder Jakob aus dem Gitarrenlernbuch Kids Lagerfeuer Gitarre. Und der Akkord klingt so. Spiel einfach im beständigen Rhythmus weiter und singe 2, 3, 4. Bruder Jakob, Bruder Jakob, schläfst du noch? Schläfst du noch? Hörst du nicht die Glocken? Hörst du nicht die Glocken? Ding, dang, dong, ding.